Ìch liawe Fleisch. Ìch esse fàscht jade Tàg Fleisch eigentlich. Ze jader Mahlzitt eigentlich chunnt Fleisch bi mìr ùff'm Tìsch. Ùn hàb mr gedäicht, kannt ìch oei dàs, kànn ìch oei en vegàne Lebensstil fìehre. Ùn hàb mr gedächt, dàss i mol 7 Tag vegan lawe ward. Viel dächn sich jetz einige, aber was isch vegan? Veganer verzichten ùff s'Fleisch, aber oei ùff tierischi Produkte wie zum Beispiel Milchprodukte. Dàs chà Käs, Milch oder Joghurt sii. Milch ist Gift. Veganismus tüet sich ùff zwei Sàche abstütze, ùff d'Ernährig ùn ùff die Lebenswiesheit. In ischem Experiment konzentrìere wer isch ùff d'Ernährig. So, also heute isch Montag, der 12., ja, der 12. Juni. Und da fange ich mit dem veganen Zeugs da. Vegan aber, weil das die größere Challenge ist, wo vegetarisch. Und ich habe noch nicht angefangen, darum, das ist mein letztes Brot und Schinken. Das ist der geilste Schinken drauf, italienischer Schinken. Und ja, das letzte Fleisch, Schrägstrich, Butter, Mahlzeit für die nächsten 7 Tage. Was sind wir jetzt? Und ich bin jetzt gerade am Kochen. Da gibt's Spaghetti mit Häpfle und das kleine Zeug da. Schmuckhol. Und ja, mehr gibt's nicht zu sagen jetzt. Das Kochen. Und das ist halt mein erstes Menü. Ich habe mehrere Menüs vorbereitet. Weil sonst stehe ich hier und esse den ganzen Tag Pasta. Also die 7 Tage Pasta mache ich nicht. Gefüllte Peperoni, aber vegan. Ich mache Tofu-Dumplings, Kokos-Risotto, Tofu selber, Schnitzel, aber der Käufe, Zwiebelringe, Salat, Kartoffelgratin mit Cashew-Soße. Ja. Es geht mehr darum, dass ich vegan koche ab in dem Video und vegan esse, wenn ich mich dabei fühle, vegan zu sein. Ich tue nur essen. Ich habe nur Ernährung gemacht, weil das andere wäre ein Stück komplizierter und da wisst ihr auch nicht, wo die Grenzen ziehen genau. Da darfst du keine Kosmetikprodukte mit einbeziehen und, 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 und. Also. Ich muss jetzt für die Freundin Fleisch schneiden, weil sie Fleisch nimmt. Das ist Belastung. Ich habe gerade herausgefunden, dass das Aromat, also das ist jetzt das Richtige, aber das Richtige ist drin. Aromat hat Milchzucker drin. Ich darf kein Aromat nehmen. Aber ja, jetzt habe ich gegessen. Das erste Mal vegan. Und ja, halt kein Aromat, das trifft mich bis jetzt. Ja, ich habe das Gefühl, ich bin satter als sonst. Ich habe eine Portion genommen und habe vorher ein Sandwich gehabt, aber ich habe das Gefühl, ich bin gleich satter als sonst. Einmal schauen. Nachmittag gehen wir jetzt in Simple Center. Da gehen wir Tofu und das ganze Zeug einkaufen und halt brauchen für den nächsten Tag für die Rezepte, die ich auch vorgestellt habe. Ich kaufe jetzt hier ein, weil ich bin sicher, weil hier am wahrscheinlichsten ist, dass ich alles bekomme, was ich will. Das sind die ganzen Dinge, die vegan oder vegetarisch ist, aber vegan sind so viel. Also es gibt kein veganes Schnitzel. Ein bisschen blöd ist. Hoppa. Von Cournature. Ich glaube, das Schwierigste ist hier an diesem Regal. Wenn du Lust auf Süßigkeiten hast, aber wahrscheinlich nichts kannst du nehmen, weil alles nicht vegan ist. Hier. Sogar mit Nuts, ich liebe Nuts. Jetzt bin ich gekauft für 80 Franken, nein, 80 Franken ist nicht, 40 Franken. Eine Woche einkaufe. Ich glaube, da müssen wir mehr. Ich weiß nicht, ob ich aber noch nachkaufen muss. Ich rechne jetzt 10 Franken drauf, also 50 Franken alles. Aber nicht, ob das jetzt Tiere war gesehen und Fleisch. Wahrscheinlich schon ein bisschen. Gut, ist schon 15 Franken, war schon billiger. Ja, also wir haben eingekauft und Sachen da. Also das hat endlich Lust. Nicht italienische Würste sind geil, aber nein, vegan. Ich habe Welle. Ja, ich habe Hunger. Aber ich habe hier das da, hat mal mit Mama gekauft, hier vegan steht drauf. Und also das sind Hummus-Chips. Und ja, das ist mein erster Heißhunger. Und ja, bis jetzt. Ja, aber am Abend gibt es Salat. Gibt Schlimmeres. Die Chips. So, er hat etwas so Krabbenchips. Du kannst. Noch geil. Ja, ich mache jetzt mir einen Salat, also Eisbergsalat mit diesen Sachen hier. Also Limettensaft, Zwiebeln, Salatkräuter, Mirador, Zwiebeln, kleinere die da und Olivenöl. Aceto Balsamico ist leider vegan. Aber nicht vegan. Olivenöl ist so ein Aspekt gewesen, ab wenn ich mal Grenzen ziehe, jetzt für mich. Weil durch Olivenöl werden Millionen von Vögeln getötet durch die Produktion. Heißt aber nicht, dass Olivenöl in Olivenöl jetzt Vögelfleisch oder Vögelöl noch was drin ist. Da ist nur Olivenöl drin. Also ich habe blöd gesagt, da eine Grenze gezogen. Es darf einfach nichts im Essen sein, wo etwas mit Tieren zu tun hat. Und nicht halt, weil Tiere da zu Schaden gekommen sind. Das tut jetzt uns blenden. Das ist schlimm, ja. Aber das tue ich jetzt nicht in meinem Experiment einbeziehen, sonst wird es ein Stück schwieriger. Vor allem hier im Wallis. Mais kommt noch drin, Mais. Mais. Ja, der Tag ist jetzt langsam zu Ende. Das ist jetzt das letzte Video für diesen Tag. Ich bin schon am Schneiden. Wow. Und ja, ich hätte jetzt den Salat gehabt, ich hätte nicht mehr müssen machen oder so, das hat mir gelangt. Was ich noch gegessen habe, ist der vegane Schokolade. Der ist ja geil. Also der schmeckt genau gleich wie normale Schokolade mit Nüssen. Finde ich geil. Aber 2,60 Franken pro 100 Gramm ist schön teuer. Und was ich noch hatte, ist Pringles. Und das ist vegan. Also ich habe rote, keine rote, das ist vegan. Der erste Tag ist ein bisschen länger gegangen, weil jetzt halt ich bin gegangen, ich kaufe für das und so weiter. Und ich glaube, der nächste Tag werden eher kürzer sein. Mal schauen, einfach wenn ich den koche und ich das bewertet oder ob ich Heißhunger verkomme oder so. Einfach ich gebe ein kleines Update. Bis zum nächsten Tag. So, jetzt heute ist der zweite Tag. Heute gibt es gefüllte Peperoni mit Reis und Bohnen und mit einer veganen Soße dazu. Ja, ich möchte sagen, mal schauen. Also mir jetzt gehört, keine Magenbeschwerden, kein nix, nada, keine Ahnung. Vielleicht wird meine Magenbeschwerden sogar weniger. Ich eigentlich ist das noch recht viel Magenbeschwerden, so brennen und so. Ich habe viel weniger Magenbeschwerden gehabt, das ist mal eins, aber das kommt daher, weil ich ein bisschen laktoseintolerant bin und halt die ganze Woche nichts Laktosehaltiges gegessen habe, das hat sich wirklich gezeigt. mache eine Soße mit der Sojamilch. Ja, Sojamilch. Ich habe es aber nicht probiert, also probiere es jetzt. Mit dem Schnapsding. Ich habe allgemein eigentlich Milch nicht gerne. Normale. Besser als die andere. Nicht der komisch. Ah doch, jetzt kommt noch ein komischer Nachgeschmack. Ah ja. Oh, will und schätze ich das nicht von Milch. Ich fühle mich sehr satt. Satter. Also, ich habe das Gefühl, ich mag nicht mehr so. Ich esse weniger als sonst, habe ich das Gefühl. Also, ich mag weniger essen. So. Aber ich habe jetzt viel Material schlecht hingegessen, Reis und Bohnen. Ich habe wirklich das Gefühl, ich bekomme nicht viel mehr in den Bauch von sonst. Also jetzt noch mehr Sachen kaufen. Hier. Mehr Schokolade, das ist sehr wichtig. Das ist sehr gute Schokolade. Die haben aber hier im Migros hat's aber Rabatt drauf gehabt. Wir sind so im Migros 7% Rabatt gehabt. Aber die haben Rabatt drauf gehabt, darum. Ja, habe ich nicht gewusst. Und hier Fischstäbchen, aber vegan. Hier. Vegan. Die sind nicht Rabatt, haben nicht Rabatt drauf gehabt. Easy geil. Noch Chips, die sind alle vegan. Karotten, Riebli nicht, ich kann mal als Snacks benutzen. Und Pita ist vegan. Alle anderen Brote sind nicht vegan gewesen. Jetzt gibt's Pommes und Chicken Nuggets. Die hier. Und weil das für ich zu wenig ist, machen wir noch das Tofu hier an. Ich weiß nicht, ob die Hälfte oder alles tun. Das sehen wir dann. Das tue ich dann mit Maisstärke, mit Maizena, panieren, dass es noch knuspriger kommt. Ich habe gelesen, dass sie gut. Ich filme hier meine erste Reaction. Einfach so, ohne Ketchup, ohne nichts. Schmeckt lustig. Wie wenn du Fleisch würdest essen. So, wie wenn so zur Konsistenz von Poulet. Die veganen Nuggets. Ehrenbergat. Die schmecken gut. Und mich interessiert, was drin ist, weil das sieht wirklich aus wie ein Chicken Nugget. Das sind mir gleich, was drin ist. Vielleicht das Jackfruit-mäßig, aber schmeckt wie halt ein Nugget. Wir haben die Tofu und die Nuggets. Ja, die sind fein gewesen. Also die Kornatur Nuggets sind halt, ist halt Tofu, vegan Tofu mit Tofu gegessen. Und die Pommes frites haben länger gehabt, weil sie nicht haben wollen knusprig kommen. Das ist von dem Tag. Am Abend gibt es aber noch ein bisschen Schokolade. Oder Popcorn. Popcorn ist aber euch vegan. Und oder Chips. Ja, dann bis morgen. Ich habe gedacht, ich würde es nicht schaffen. Es war ja so schwierig gewesen, das weiterzumachen. Fleisch! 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 Das ist kein Fleisch! Ah.